Habe die Ehre, Leit. Zruck sin mer bei Creativerse. Un heit möcht ich meine Hafenkneipe bauen. Un natürlich am Hafen unten, gell? Wo sonst? Pass auf, schau mer gleich mal owi, was da so los is. Oh, da schau her. Regnet dort. Pass auf, der Hafen. Da is er. Un die Kneipe soll genau da hikommen, gell? In den Berg rein. Pass auf, was haben mer noch gesagt? Ich sag einmal, ja, so ungefähr 11. 11 warten da, gell? Pass auf, markieren. Oder so, mal her, Krabbe. Da geht's nicht her. Ab damit. Aber gleich, gell? Pass auf, 11 breit. Un dann ungefähr, ja, ich weiß nicht. Ja, ich sag einmal, 15 bis 20 Blöcke rein in den Berg. Ja, das heißt erst mal schaufeln, gell? Scheiße. Pass auf, 20 rein. Was haben wir da? Viere. Jetzt haben wir 15, oder? Ungefähr. Sehen du nix mehr. Pass auf, 15. Mal das Gleiche. Warte mal. Viere. Oh Gott, stockfinster. Wird das. Un dann buddel ich mal. Ja, da oben, oder? Wenn's stimmt, dann komm ich da drüben raus. Auf alle Fälle. Nicht das. Ich würd mal sagen, weg damit. So, Mann, wird das nix. Der Dreck muss weg. Nicht bei Reggae-Sound, gell? Wie immer halt. Ich glaub, das wird keine Hafenkneipe, sondern eine Reggae-Hütte, wo du dann durchziehst. Okay, sagt er. Die Stücke noch. Und dann werd ich erst einmal meine Front bauen, gell? Damit ich einen Anhaltspunkt hab. Mein Gott, der ganze Dreck, gell? Lobet und preiset den Dreck. Aber es neigt sich dem Ende zu. Okay, Buam. Und man könnte das noch theoretisch verlängern, gell? Wenn man mag. Denken wir dann schon. Jetzt hab ich erst mal 15. Und jetzt brauch ich natürlich eine Front, gell? Könnte aber das, warte mal. Ja, Peppe, mit dem Nervi springen oder was? Eins zurückgeh. Dann muss ich hinten eins reinigeh. Damit wir bei 15 bleiben. Dann hab ich nämlich da draußen drei grün. Das ist mir lieber. Jetzt ist die Frage, die bauen wir. Wie bauen wir's denn? Aus Stor oder aus Holz? Könnte man eigentlich. Ja, ich sag mal. Nehmen wir Balken her. Warte mal. Es muss natürlich ein bisschen mittelalterlich ausschauen, damit es dann passt. Warte mal. Jetzt muss ich kurz einmal spionieren gehen. Vier hoch, oder? Haben wir gesagt. Legt vier hoch, dann gibt die Decken. Ja gut, passt schon. Jetzt ist die Frage, haben wir Fenster dabei? Nicht, gell? Das heißt erstmal einen Gang ins Lager. Wie schaut denn aus? Fenster und Türen. Medieval Door. Die passt schon mal, oder? Her damit. Wobei, alle brauchen wir nicht. Der Monik langt auch nicht, oder? Oder? Vielleicht zwei, hä? Ja, pass auf, jetzt wenn wir das aus Holz bauen, dann nehmen wir Storfenster. Tät ich sagen. Mittelalterliche Fackel. Könnte man eigentlich verbauen, oder? Du, warte mal. Das ganze Klump da. Leder. Da eine. Die ganzen Treppen, hä? Brauchen wir die? Im Fall der Fälle brauchen wir's nicht, gell? Wo haben wir's denn? Der White Bacon, den möcht ich mal behalten, gell? Die Schwammerl für die Suppen. Wie wär's mit da eine? Ja, pass auf, jetzt brauch ich Holz. Woodwall. Wie schauen die aus? Das mit den Bredel? Schon, gell? Oder gibt's Alternative? Wood Gravel Wall. Warte mal, haben wir das irgendwo zum Vergleich? Da haben wir's. Könnte ja sein, dass das ein bisschen dunkler ist. Ja, pass auf. Der normale Wood Wall. Und der Wood Gravel Wall. Ja. Wird ein bisschen rustikaler, gell? Pass auf, den nehmen wir. Eine rustikale Kneipe. Haunted Wall. Ja gut, das mach ich, brauch ich nicht. Das langt mir gar nicht. Wood Gravel Wall. Des kannt ich jetzt in größerer Menge brauche. Pass auf, Sticks, Slabs und was wollt er noch? Canyon Stone. Den hammer, seht das. Was hammer do? Achso, Siltstone. Nemme mer halt. Verbau den do. Peakstone, mag ich den aa? Nee, oder? Canyon Stone, Dark Canyon Stone und der Ruddy Canyon Stone. Sulfur, ja gut. Den annern hab ich net. Dann hammer jetzt 74. Ob des langt, is die anner Frage. Wahrscheinlich net. Ja gut. Prügelt en durch. Dann hammer jetzt, was sagt er dann? 258. Jetzt einmal. Und dann bräucht ich noch a Dach, gell? Ja, pass auf. Bei die Holzwänd. Do mach ich a Stoadach. Stone Roof. Das Eisendach. Medieval Roof. Könnt man eigentlich aa hernemme, oder? Wenn's schon do is. Oh Gott, Panik. Dramatik pur im Lager. Weiß gar net warum. Wart einmal. Für die Eckern. Ja, nimm ich do. Wart einmal. Nemme mer do wieder so Balken her oder nemme mer Säulen her? Zur Abwechslung. Steinige Säulen. Hätt mer dabei, gell? Ja, bei dem Soundtrack mit die panisch rumlaufen, gell? Wie Gestörter. Okay, Buam. Jetzt kommt die Front. Dann nimm ich jetzt. Wart einmal. Mein Fundament. Scheiße, liegt dabei. Wobei. Nimm den hier. Nicht das Fundament. Pass auf, 11 Brot. Klappt das? Jetzt is die Frage, brauch ich das Fundament bis hinten, hä? Ja gut, baue mer drauf los, gell. Sehn mer schon, was rauskommt. Spammen kann ich hinterher. Ja, out of stone. Das is die Frage, is das a bissl z'eng, hä? Man könnt aber aa Pass auf, man könnt ja noch ums Eck gehn. eventuell. Ja, Mann, was sagst denn du? Wenn ich da noch e bissel hintergeh. Pass auf. Jetzt mal meine Front geh, haben wir gesagt. Pass auf, nimm jetzt mal Holzbalken her, geh. Austauschen kann ich's immer noch. Du, sag einmal, so Storner. Krieg ich sowas noch? Oder wir nehmen wieder den Boulderwall her. Scheiß drauf. Wie gesagt, austauschen kann man's immer noch. Wenn man mag. Ja, pass auf. 11 haben wir. Das heißt, wir haben mitten, gell?